Also andere sollten uns auch schätzen, wenn wir eigentlich bei der Firma arbeiten, dann versuchen diese Arbeitgeber immer die besten Kandidaten haben. Und sie bezahlen dann auch gut natürlich. Geld bezahlen ist für große Firmen kein Problem, aber sie suchen immer gute Mitarbeiter. Sie die Arbeitsklima schaffen, sie eigentlich helfen, dabei die Firma auch also verdient. Sie brauchen keine Arbeitskräfte, die nur schaden oder vielleicht langsam arbeiten oder vielleicht nicht fähig sind. Jetzt ist die Frage, sind wir fähig, bei Firmen zu arbeiten? Also das Thema ist, fitte Mitarbeiter, fette Gewinnen. Also wenn die Mitarbeiter fit sind, also geeignet für die Firma sind, dann gibt es Geld genug. Entgelt ist dann kein Problem. Nicht für die Firma auch natürlich. Firma verdient dann auch weiter viel Geld und dann kann Firma auch das natürlich ja auch abgeben. Also wer will beginnen? Wer will beginnen? Haben Sie Arbeitserfahrung? Haben Sie vielleicht sowas geplant? Sie lernen Deutsch, das bedeutet, Sie wollen vielleicht irgendwann mit der Arbeit beginnen. Sie müssen mit der Arbeit beschäftigen irgendwie sich. Na? Also ohne das geht es nicht. Was haben Sie geplant? Was ist Ihre Meinung? Ist das wirklich richtig, dass diese Mitarbeiter fit means, also fit bedeutet geeignet sein sollten? Ansonsten gibt die Firma natürlich nicht also Geld so aus. Einfach können Sie beginnen. Klar. Also fitte Mitarbeiter bedeutet nicht, dass die Mitarbeiter sollten jeden Tag zum Fitnessstudio gehen und viel essen und dann vielleicht gut aussehen. Das ist eigentlich egal für die Firmen. Wie viel sie essen, ob ihnen gut geht manchmal, ja auch. Aber natürlich, wenn es uns gut geht, wenn wir fit sind, dann können wir auch noch aktiver handeln. Dann arbeiten wir vielleicht auch besser. Und das ist gut für alle. Für uns, für unsere Familie und auch für die Firma. Aktive Menschen arbeiten auch mehr. Na? Die Faule wollen nur schlafen oder sie sind immer dann nicht so motiviert, weiter viel zu machen. Sie faulenzen nur. Ja, langsam alles. Aber wenn sie aktiv sind, gesund sind, natürlich fähiger sind, dann ist das gut. Also, ja bitte, haben Sie auch vielleicht solche Freunde gesehen oder Verwandten, sie arbeiten wirklich toll und verdienen gutes Gehalt. Sie denken auch manchmal, ja, also er ist Idole, also vielleicht idealer Mensch, idealer Mitarbeiter. Wenn wir irgendwo arbeiten, dann sehen wir auch, einige Kollegen sind ja extra. Und sie verdienen Geld oder mindestens, wenn auch sie nicht gut Geld verdienen, alle wollen eigentlich also Hilfe nehmen. Oder wir denken, dass, oh, ich wäre auch vielleicht sowas. Könnte ich auch vielleicht sowas schaffen. Er ist ja immer beliebt. Die alle respektieren ihn oder sie. Die Personen sind dann vielleicht Idole. Die Firma will diese Menschen eigentlich nicht verlassen. Die Firma kann auf diese Menschen sich verlassen. Und wenn diese Menschen, sie eigentlich gut sind, dann ist die Firma auch ja, abhängig von diesen Menschen. Und irgendwann, wenn sie sagen, ja, jetzt muss es los, dann sagt die Firma, nein. Also wenn sie für Geld gehen, dann bezahlen wir vielleicht doppelt oder mehr. Sie sollten hier bleiben. Bitte, Sie versuchen. Das bedeutet eigentlich fitte Mitarbeiter. Bitte schon. Wie würden Sie hören, wenn ich immer viel sage, dann ist das auch. Das vielleicht langweilt andere. Bitte. Ein nach dem anderen. Ja, bitte. Ja, hallo, guten Tag. Ich versuche, ja, ich bin nicht sicher, ob ich dieses Thema gut verstanden habe, aber ja, was ich verstanden.
Ich sage meine Meinung. Bitte. So, hinsichtlich für die Arbeit in der Firma. Wenn man Vorstellungsgespräch macht, dann der Zweck gegen Vorstellungsgespräch ist, geeignete Angestellte zu suchen, die in der Zukunft vorteilhaft für die Firma werden. Nachdem sie ausgewählt sind und fangen mit der Arbeit an, dann findet die Firma eigentlich, wie wertvoll diese Person für die Firma ist. Manchmal haben die Leute nicht die Eigenschaften, die der Firma erwartet. Zum Beispiel heutzutage die Soft Skills wie Kundenorientierung, Eigeninitiative, Flexibilität, Zuverlässigkeit und so weiter sind sehr wichtig neben Fachwissen im Arbeitsleben. Die Leute haben sogar Tiefkenntnisse in ihrem Fach, aber könnten nicht mit Mitarbeitern oder Arbeitsklima gut umgehen. Dann sind sowohl die Arbeitnehmer als auch die Arbeitgeber nicht zufrieden. Zum Beispiel die Jugendlichen, die können Tag- und Nachtarbeiten, Überstunden machen, weil sie nicht viel Zeit für die Familie brauchen. Aber gleichzeitig sind sie auch vielleicht nicht so zielstrebig. Die Probleme mit Mitarbeiterangestellten sind, sie besitzen Führungskompetenz und viel Kreativität, aber leider müssen sie auch Familienverantwortungen treffen und deswegen sind sie nicht so belastbar. Dann die Frauen, die sind sehr einfühlungsvermögenhaft und vertrauenswürdig, aber nicht, sie können nicht viel Zeit für die Firma widmen, weil sie auch die Haushalte und die Kinder kümmern. Also jeder Art Menschen haben ihre eigenen Einschränkungen und sozusagen eine geeignete Person für die Firma zu finden ist schwierig oder vielleicht unmöglich. So, jetzt möchte ich meine Erfahrung teilen. So, ich habe früher bei Infosys gearbeitet und damals meine Firma erwartet von mir nach Ausland zu fahren, aber meine Familie, besonders mein Vater, möchte das nicht, weil damals hat er einen Partner für mich gesucht und so er möchte nicht, dass ich soll nach Ausland fahren. So vielleicht, ich war nicht fit für die Arbeit für diese Firma und dann später ich habe Infosys gekündigt und andere Firma beitreten. So ja, das ist alles bei meiner Seite. Danke. Interessant. Also die Firma sucht immer die beste Mitarbeiter. Und diese Mitarbeiter, also ihnen fehlt was. Sie haben gesagt, die Frauen vielleicht können nicht viel Zeit geben oder sie müssen auch andere Pflichten, also um die Familie, um Kinder kümmern, sowas. Und dann etwas fehlt irgendwie. Es gibt Jugendliche, sie müssen nicht eigentlich also um die Familie kümmern und sie sind manchmal allein, sie können viel arbeiten, aber dann Zielstrebigkeit fehlt. Sie haben vielleicht andere Prioritäten. Sie sind da, weil sie Geld verdienen müssen, aber sie machen das nicht gerne. Das ist das Problem manchmal. Dann, wenn die Menschen, die eigentlich nicht gerne arbeiten, dann also geht es nicht. Dann verdient die Firma nicht. Also das Ziel erreicht die Firma nicht. Und dann wollen sie auch natürlich nicht so viel Geld ausgeben, mindestens für solche Mitarbeiter. Klar, aber das ist nicht möglich. Sie haben gesagt, dass das ist fast unmöglich. Nein, nein. Also es gibt Firmen, sie geben viel Zeit, sie suchen immer eigentlich die besten Kandidaten, sie organisieren immer wieder diese Gespräche, also Interviewgespräche, ja, und sie suchen und sie finden auch, natürlich. Aber vielleicht kaum gibt es solche Leute, die eigentlich fit für die Firma sind, ja. Sie haben recht eigentlich. Zum Beispiel, ich will für meine Firma viel arbeiten. Es gibt Menschen, die mir auch gerne helfen. Aber ich erwarte
noch mehr. Aber ich habe einen Traum. Diese Freunde, die also bei dieser Firma, zum Beispiel E-Language Studio oder German Speakers Club, sie arbeiten auch. Aber dann, sie haben auch ihre anderen Träume. Aber mein Traum ist das. Also ich kann dann vielleicht 12 Stunden arbeiten, ohne Pause arbeiten, ich bin nicht arbeitsmüde, ich bin immer hoch motiviert, ich habe einen Traum. Aber die anderen haben ihren eigenen Traum. Wenn eigentlich wir nur einen Traum haben, dann können wir vielleicht viele Schritte und schneller das Ziel erreichen. Aber alle können nicht so denken wie sie selbst. Das so geht es normalerweise nicht. Aber trotzdem, wenn sie zusammen sprechen vielleicht oder einige Ziele unter sich diskutieren und dann auch offen über das Gehalt und alles, dann vielleicht, es gibt dann eine Chance dafür, also so viel Geduld und ja, weiß ich nicht, diese Strategien, ja, ich habe auch das eigentlich immer daran gedacht, was muss es machen, damit wir eigentlich einige Ziele, die wir schon, also davon wir geträumt haben, vielleicht schneller erreichen. Aber Sie haben recht, einfach ist das gar nicht. Einfach ist das gar nicht. Ja, wie wären wir geeignet für die Firma? Wer will jetzt bitte weiter? Darf ich? Ja. Ja, ich bin der Meinung, dass wenn die Firmen nur fitte Leute stellen, dann die armen Menschen mit schweren Krankheiten werden keine Arbeit finden. Sie brauchen Geld für ihre Versorgung auch. Und Versorgungsschwierigkeiten werden dann weggelassen. Das ist auch nicht gut. Und wir müssen der Fall von China nicht folgen. In China, wenn sie ein bisschen fett werden, dann schicken sie diese Arbeiter zu denen, zu motivieren. Zum Beispiel, wenn eine Person in eine schädliche Zeit geht, zum Beispiel, wenn jemand gestorben ist, sie müssen eine Ausnahme sein, weil es eine sehr strenge und schadliche Zeit für sie ist. Und ich denke, dass man muss fit bleiben, aber zuerst für sich selbst, danach für andere, zum Beispiel Firmen. Das ist alles. Also fit bleiben bedeutet gesund bleiben, meinen Sie? Ja. Aber ja, da haben Sie recht, natürlich nur gesunde Menschen können also etwas extra oder gut leisten. Ohne Gesundheit kann man auch nicht auf die Arbeit konzentrieren. Das ist ja selbstverständlich. Aber nicht nur, eigentlich es geht um auch eigentlich andere Fähigkeiten. Also ich habe auch vielleicht bei 12 Firmen gearbeitet. Vielleicht 12 Firmen. Und da habe ich beobachtet, bei einigen Firmen war ich auch der Chef, kann man sagen, eigentlich, ich musste dann auch andere Mitarbeiter einstellen, interviewen. Und da habe ich immer gefragt, was sind ihre Schwäche oder Stärke oder warum wollen sie bei dieser Firma arbeiten oder sowas. Und dann haben die Menschen, die meisten, wie Papagei, sie haben gesagt, das ist meine Leidenschaft und ich wollte immer das werden und heute bin ich geworden und jetzt, wenn sie mir eine Chance geben und dann wird alles, ja, also diese Weise, so hoch Motivation haben sie gezeigt und bei einigen Fällen habe ich beobachtet, wenn einmal die Person rein ist, dann ist man eigentlich gar nicht interessiert. Der oder die will nicht arbeiten. Und dann hatte ich gedacht, oh mein Gott, was sagt jetzt mein Chef? Warum hast du diese Person eingestellt? Derzeit hat der Mensch gesagt, ja, ich bin für diesen Beruf geworden. Aber später hat man gar kein Interesse. Das war wirklich eine Belastung geworden. Und dann war ich auch verzweifelt. Also die Firma bezahlt, aber der Mensch ist nicht motiviert.
Sie arbeiten auch nicht viel. Die Firma sagt 8 Stunden, 9 Stunden bitte. Aber wenn Sie bei der Firma sind, dann sollten Sie hier arbeiten. Sie können nicht stundenlang telefonieren oder ohne Interesse hier nur verbleiben. Das geht nicht. Also dann hatte ich das Gefühl, diese Personen sind gar nicht fit für diese Stelle. Und dann habe ich immer eigentlich gedacht, dass es sollten mehrere Interviews vielleicht geführt werden. Dann können wir vielleicht bessere Kandidaten, also Gesundheit bedeutet, also das ist ein Punkt, natürlich wichtiger Punkt, aber dann sie sind geeignet oder nicht, sie sind hoch interessiert, sie wollen was machen oder sowas eigentlich. Geeignet für die Firma. Firma will bezahlen, aber das sollte auch Wert haben. Oh, ich weiß nicht, ja. Nächste Freunde auch dann. Wer ist dran, bitte? Jemand ist Arbeitgeber, die anderen sind Arbeitnehmer. Aber manchmal, wir sind Arbeitnehmer, wir werden auch irgendwann Arbeitgeber. Wir diskutieren heute, was eigentlich fehlt. Wie können wir geeignete Personen für die Firma sein? Wie kann die Firma auch also von uns verdienen und dann ohne Problem uns auch bezahlen? Wenn der Firma nicht gut geht, dann kann die Firma auch nicht eigentlich weiter. Dann versucht die Firma nur die Menschen entlassen. Ja, ohne Gewinnen geht es nicht. Okay? Shubham oder andere Freunde? Ein nach dem anderen, bitte. Ja, Pravesh vielleicht sagt was? Ja. Ja, gerne. Ja, genau. Guten Tag alles. Alle. Weil ist das immer ist, sind Sie fit für die Arbeiter? Ja. Nach meiner Meinung, Arbeiter ist sehr wichtig für uns Leben. Aber wir sind Arbeiter mit dem Sorgsam und machen wir unsere Gesundheit Grundstückshygienist. Wir können uns anlegen. Arbeitet gut für die Gesundheit. Mit den Arbeitern werden wir in dieser Diskussion können wir online Medien nutzen und soziale Distanz extra halten. Ohne Arbeiter sind wir betrunken. In dieser globalen Situation können wir die Arbeit weiter einleiten. Arbeit ist nicht nur für Geld wichtig, sondern auch für unsere Gesundheit. Das ist alles für meine Seite. Sehr gut. Vielen lieben Dank. Natürlich. Also wir sollten ja so uns vielleicht, ja, wir sollten solche Kenntnisse, Fachkenntnisse oder auch dann global denken. Vielleicht die Fremdsprachkenntnisse, die wir haben, Deutsch oder andere Sprachen, also global denken und dann geeignet sein. Das hilft. Dann kommt vielleicht auch die andere Soft Skills. Ja, richtig. Danke. Next. Ja, Freunde, ein nach dem anderen. Damit alle bekommen Chance. Okay, Diana, kommt vielleicht jemand aus Deutschland? Vielleicht. Ja, hallo Diana. Herzlich willkommen. Okay, Freunde, weiter. Ja, kann ich mal? Gerne. Das ist so Wahrheit, dass Beauty Firma Hilstedt am besten angestellt wird. Und sie Hilstedt die Mitarbeiter immer Gesundheit. Und weil sie sind Gesundheit Gesundheit dann die können gute geben, die Firma kann die gute geben sein. Und deshalb die Mitarbeiter muss bitte sein.
die Mitarbeiter in die Firma, die Umgebung muss ruhig und cool bleiben. Und die Mitarbeiter, die Kollegen hatten die gute Unterhaltung miteinander. Die Firma muss es danken, dass die Angestellten hat die gute Pause und auch die in der Pause und die Kantin hat gute Essen und auch die Firma immer hat die Motivation sprechen mit der Kollegen machen. In die stressige und frustrierte Situation, die Mitarbeiter kann nicht gute arbeiten und in dieser Situation die Firma kann nicht gute gewinnen. Deshalb die Mitarbeiter also Gesundheit bleibt. In dieser Situation die Firma hat immer erinnert, dass die kleine Pause oder laut oder mit gute Unterhalten und die gute Verhältnisse mit Chef kann auch die Firma fertig geben. Danke. Also, Sie meinen vielleicht, die Firma sollte auch nicht die Mitarbeiter ausnutzen. Also, sie sollten genug Zeit haben und dann Pause machen und dann, ja, nicht nur arbeiten. Also, wenn Sie auch richtig arbeiten, gutes Arbeitsklima haben, dann vielleicht, also Leistung kommt daraus. Leistung, ja, nur wenn man gemütlich fühlt, gut fühlt. Okay, Shubham, du bist dann jetzt dran. Was denkst du daran? Was hast du davon verstanden? Das Thema fitte Arbeiter und dann fette gewinnen. Clara ist besser, wenn Irina zuerst spricht, dann spreche ich nach ihr. Okay. Wer ist dran? Ich spreche, Sir. Ja, bitte. Unser heutiges Thema ist fitte Mitarbeiter und fette Gewinne. Fitness ist sehr wichtig, nicht nur für uns, für unsere Firma auch. Und es hat mit der Zeit die Firmen auch verstanden und sie fordern verschiedene Gesundheitsprogramme in Firmen. Zum Beispiel Yoga und Checkups für die ganzen Körper und viele Sportsprogramme. Und Firmen sind bewusst davor und sie brauchen, dass ihre Mitarbeiter fit bleiben. So, wenn sie fit sind, dann können die über ihre Arbeit besser konzentrieren. So, je fitter wir sind, desto produktiver werden wir. Und ich möchte hier eigene Tipps geben. Bitte. Wieso können wir unsere Fitness halten und jeden Tag etwas ein bisschen machen, sodass wir können fit bleiben. Als erstes fettes Essen und solches Essen, die nicht gesund sind, sollten wir immer vermeiden, weil sie sind keine Nahrungsmittel. Am Morgen können wir früh aufstehen und ein bisschen Yoga machen, einatmen, ausatmen, tief einatmen, dann halten und danach ausatmen. Das hilft immer, nicht nur für unsere körperliche Fitness, sondern auch für unsere seelische Fitness. So, das ist alles von mir. Danke. Sehr gut. Sehr schön. Also das heißt, wir sollten fit bleiben. Meinen Sie? Ja, auch gesund. Also körperlich fit, aber auch geistig. Genau. Wenn Sie fit sind, dann können Sie ja besser leisten. Okay, also Yoga oder Fitness, das könnte dabei helfen und auch Ernährung,
gute Ernährung. Was sie essen. Ja, bitte? Also, wer ist jetzt dran? Also, ich sehe hier die. Ja, bitte. Ein nach dem anderen. Alle sollten sprechen. Guten Tag, alles. Heutiges Thema ist fitte Mitarbeiter, fitte Gewinn. Ein gesunder Mitarbeiter ist eine Berechnung für das Unternehmen, da produktiv arbeiten kann. Sie können sich mehr die Arbeit bemühen und überall ein gesundes Umfeld schaffen. Viele Unternehmen fordern die gesunden Gewohnheiten. Wenn wir unsere Arbeit mit gegebener Zeit nur dann erledigen, wenn unser Körper und Geist zusammenarbeiten. Ein erfolgreicher Mitarbeiter motiviert immer seine Kollegen und gibt ein Beispiel. Dankeschön. Sehr schön. Das ist auch wunderbar. Also, wir sind vielleicht gut an etwas, aber wir sollten andere Kollegen auch motivieren. Immer versuchen. Also, Motivation ist wichtig. Das schafft eigentlich gute Atmosphäre bei der Firma. Klar, sehr schön. Okay, Diana, könnten Sie bitte sich vorstellen, Sie sind heute zum ersten Mal. Wir freuen uns. Ja. Ja. Hallo. Ja, Diana. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Das ist mein erstes Mal. Ja, herzlich willkommen. Dankeschön und es freut mich auch, Sie kennenzulernen. Ich bin nicht aus Indien, ich denke, dass Sie sind alles Ja, also, von. wo wohnen Sie? Ich wohne in Kosovo. Wo ist es genau? In Europa. In Nepal? Ja. Alles klar. Okay, gut. Und was machen Sie beruflich? Ich bin Physiotherapeutin vom Beruf und ich bin 25 Jahre alt. Ich habe diese in einer Gruppe gesehen und ich möchte gerne teilnehmen. Sehr schön. Wir freuen uns eigentlich. Manchmal Freunde, also von unterschiedlichen Ländern mitmachen, das ist wirklich eine große Freude für uns auch. Also so können wir auch neue Menschen lernen. Ja, klar. Dankeschön. Also das Thema heute diskutieren wir über eigentlich fitte Mitarbeiter und dann fette Gewinnen. Und dann, wir versuchen eigentlich, also was bedeutet fit und jemand sagt geistig fit, jemand sagt das, also positive Menschen oder gute Fähigkeiten, vielleicht ja körperlich auch fit und wir versuchen, ja, das zu verstehen eigentlich. Wir alle haben vielleicht auch manchmal ganz andere Meinungen, aber das ist schon okay. Ja, okay, klar. Dankeschön. Ja, Neeraj. Neeraj ist dran. Guten Tag, Leute. Gesundheit ist nicht nur für die Arbeit, sondern auch für ein gutes Leben so wichtig. Wenn der Mensch gesund ist, arbeitet er positiv. Ein gesunder Mensch motiviert auch seine Kollegen. Es ist wichtig, dass der Mensch mit seiner Arbeit zufrieden ist. Aber wenn der Mensch nicht gesund ist, wird er nie mit seiner Arbeit zufrieden sein. Es gibt so viele Möglichkeiten, gesund zu sein, zum Beispiel Yoga machen, in Fitnessstudios gehen und spazieren gehen. Der Mensch sollte sich auch gesund essen. Das ist es. Sehr schön, gut. Also gesundes Essen ist auch wichtig. Freunde, Sie sind, also man isst, was man isst. Ja, klar. Wer jetzt dran? Wer ist next?
Einfach die Freunde, die noch nicht gesprochen haben, können gerne ihre Meinung. Ja, Divya. Ganesh? Ja, bitte. Ja, Divya. Ja. Ja. Hallo alle zusammen. Das Thema ist, sind Sie fit für die Arbeit? Dieses Thema ist eigentlich sehr praktisch. In meinem Worten bedeutet fit bedeutet eine gute körperliche und geistige Gesundheit zu haben. Wenn beide nicht gut sind, werden Sie in Ihrem Unternehmen keine guten Ergebnisse erzielen. Ja, ich habe 2 Jahre in einer Firma gearbeitet. Nach meiner Erfahrung haben Sie auch bei sich zu Hause nur wenige Aufgaben. Sie wollten sich darüber im Klaren sein, wie Sie sowohl das persönliche als auch das berufliche Leben in Einklang bringen können. Wenn Sie nicht in der Lage sind, Aufgaben in Ihrem Haus zu erfüllen, werden Sie in Ihrem Unternehmen nicht gut liefern. Wenn wir also mit der Zeit fertig werden, pünktlich essen, pünktlich Projekte liefern, pünktlich schlafen und beide Leben in Einklang bringen, kann ich sagen, dass ich für die Arbeit fit bin. Ja, das ist alles. Sehr schön. Ja, klar. Gut. Und vielen Dank. Wer ist jetzt dran? Noch jemand? Was ist Fitness und Arbeit, wie sie zusammengehören? Juraz ist Yes, da. sir. Bitte. Ja, Sir. Wenn man Gesundheit hat, dann Sie arbeiten zur ganzen Zeit. Ich habe keine Erfahrung, aber ich bemerke meine Brüder. Sie arbeiten in Concentrates. Sie sind Trainerlehrer. Sie wurden gerade befördert. Sie sagen von mir, dass im Arbeitsplatz man unsere Gesundheit in Ordnung hat. Und suche auch Übergesundheit. Ich suche auch Übergesundheit auf Arbeitsplatz. Ohne Gesundheit, man kann nicht arbeiten. Man muss gesund sein. Arbeiten lange Arbeitszeiten, Überstunden, manchmal arbeiten Nacht und unter großen Zeitdruck. Es ist Problem im Arbeitsplatz. So man kann gesund bleiben. Aber andererseits, man kann nicht arbeiten. Und sie bekommen keine große Platz oder große Position in ihrer Firma. Für später, man kann Yoga machen, am Wochenende spazieren gehen, reden mit Freunden, Hausen im Arbeit auch. Und gesund essen ist auch wichtig für oder Arbeiter. Man macht diese Dinge, dann sie bleibt gesund. Das ist alles. Danke. Sehr gut. Also das heißt nicht nur als Arbeiter, aber auch allgemein. Wenn wir gesund sind, dann leisten wir etwas Gutes, Besseres. Wir sind froh, wir sind aktiv, wir machen etwas Besseres. Natürlich. Okay, cool. Das ist toll. Jetzt noch vielleicht 1 oder 2 Personen würden noch mitmachen. Can you, sir? Ja. Guten Tag, das heutige Thema ist, sind Sie fit für die Arbeit? Ja, das ist sehr ein interessantes Thema. Ja, wir sind fit für die Arbeit sehr wichtiger. Deshalb können wir die richtige Arbeit machen. Ja, ich habe nicht in meinem Leben arbeitet, aber ich habe andere Leute Erfahrung gehört und meisten Leute haben keine Lust in die Arbeit. Ja, sie finden nicht interessant in die Aufgabe. Ja, und sie müssen jeden Tag in die Büro gehen und keine Lust. Und deshalb können sie schlechte Gewohnheit zulegen. Ja, und das ist nicht gut für die Gesundheit. Und sie werden so viel Geld bekommen, aber Geld ist sehr wichtig überleben. Aber zuerst Gesundheit ist sehr, sehr wichtig überleben. Deshalb können wir arbeiten. Ja. Und zuerst man soll
und während der Arbeit können wir Pause machen. Ja, Pause ist sehr wichtig für die Anspannung und wir können tief atmen. Das ist sehr wichtig für uns. Ja, das ist also meine Seite. Sehr schön. Also Freunde, arbeiten wir alle eigentlich. Sie haben gesagt zum Beispiel, dass Sie haben nicht Arbeitserfahrung. Sie sagen vielleicht beruflich haben Sie nicht bei einer Firma gearbeitet oder irgendwo gearbeitet. Aber wir arbeiten alle, auch zu Hause, überall. Eigentlich ohne Arbeit geht es nicht. Die Menschen, die gerne arbeiten, werden auch beliebt. Auch zu Hause. Wir alle müssen unsere Beiträge leisten. Die Familienmitglieder auch. Zum Beispiel Mama arbeitet viel und dann Mama ist beliebt. Die Menschen, die gerne arbeiten, sie helfen auch andere dann. Also dann automatisch, diese Menschen werden beliebter. Und die alle wollen also zu ihnen gehören und sind stolz auf sie. Das Gleich geht eigentlich. Das gilt auch für Firmen. In einer Firma arbeiten viele, aber die Menschen, die gerne arbeiten, werden beliebt. Sie wollen. Ja, Shubham ist da? Ja. Bitte, jetzt sind Sie dran. Ja, actually, heute meine aber jetzt alles in Ordnung. Oh, gut. Dieses Thema ist später Arbeiter und Kategorie. Natürlich eine Firma oder ein Unternehmen, ein erstes Unternehmen, alles zu das Gewinn und aber die manche oder wenige Firmen denken nach ihrer Angestellten wirklich. Aber in manchen MNC, solche MNC gibt es Möglichkeit, die ihre Angestellten können auch von zu Hause in ihrer Freizeit arbeiten können. Und es wird auch hier gesehen, dass die Angestellte haben den Wunsch nach flexiblen Arbeitszeiten oder flexiblen Arbeitsplätzen. Oder weil sie wollen ihr Beruf und Familie richtig oder möglicherweise besser verarbeiten. Aber und die deutsche Unternehmen, zurzeitige Unternehmen erfüllen solche Wünsche heutzutage gern. Während dieser Pandemie ist es wieder ein Trend geworden. Und aber die früher war die Arbeit der starre Arbeit, wie eine 8-Stunden-Arbeit und solche 8-Stunden-Arbeit verliert die Aktivität und Attraktivität auch. Und die Unternehmen wollen oder bieten ihren Beschäftigten oder Angestellten zunehmend immer beschäftigt sein. Das war die Lage in der früheren Welt. Aber in der nicht-entdeckten Welt hat sich alles geändert und wir bekommen jetzt die Möglichkeit, von zu Hause zu arbeiten. Und in dieser Zeit denken viele Firmen über ihre Angestellten und sie führen zu viele Aktivitäten ein, damit ihre Angestellten immer begeistert fühlen und aktiv fühlen. Und aber bedeutet natürlich keine Arbeit, gibt es keine Arbeit ohne Kreativität. Und nach einer Zeit werden wir auch motivationslos. Und aber heutige Firmen unterstützen uns dabei. Bitte schon. Vielen lieben Dank. Natürlich, die guten Firmen bieten vieles an. Natürlich. Sie versuchen ihre Beste. Sie wollen, dass die guten Mitarbeiter da bleiben, länger arbeiten. Wenn man lange zusammenarbeitet, dann hat man schon inzwischen Erfahrung gekriegt.
erste 6 Monaten vielleicht oder 4 Monaten sind diese neuen Mitarbeiter nicht so geeignet für die Firma. Sie arbeiten schon, aber ohne Erfahrung könnte es durcheinander sein oder könnten sie auch der Firma schaden. Also dann, sie bekommen richtigen Training für einige Monate oder mindestens einige Wochen. Aber wenn sie einmal 6 Monate oder 2 Jahre verbracht haben, dann verstehen sie das alles. Wie eigentlich das Geschäft geführt wird. Was für Kunden hat die Firma, was die Kunden brauchen. Dann können sie auch demgemäß gute E-Mails schreiben und dann Kunden verstehen und dann richtig beantworten diese Skills. Es dauert eigentlich, bis sie daran gewöhnlich sind. Also ja, wenn die Firma gute Angebote macht, also richtig bezahlt, bleiben sie länger. HR oder wie sagt man, Personalabteilung oder die Leute, die bei einer Personalabteilung arbeiten, spielen dabei sehr wichtige Rolle und die sind immer auf der Suche nach einen guten oder richtigen Kandidaten, damit sie später nicht betreuen. Bei einem richtigen Interview, die fragen so viele, die stellen verschiedene Fragen, wie lange wollen sie arbeiten und was ist ihre Stärke oder alle die Sachen und sagen sie uns über ihre früheren Arbeitsplätze. Solche Fragen, damit sie eine klare Idee oder Bescheid bekommen, wie wird in unserer Arbeit, in unserer Arbeitsplatz wirklich tätig wird. Deshalb bekommen sie klare Idee und die Leute, die in diesen Bereichen arbeiten, sind sehr klug und sie denken alles über Gewinne der Unternehmens und gleichzeitig denken die alle die Möglichkeiten oder die alle Komforte für neue anfangende Arbeitnehmer und auch die neue Angestellten. Aber das Lebensstil ist sehr Lebensstil des Arbeitnehmers spielt dabei sehr wichtige Rolle und die Sozialkontakt miteinander halten und gleichzeitig mit Umwelt und Kultur etwas zu tun oder aus eigenem Antrieb für Gesellschaft tun, die überprüfen solche Sachen und die natürlich dann die einsetzen oder einnehmen solche Leute plötzlich eine gute Stelle ein. Richtig, wenn Sie eigentlich eine falsche Person einstellen, wäre das problematisch. Das dann vergeudet die Zeit und dann Ressource auch. Manche Studenten oder Freunde sagen, also ich bin bereit, aber dann warum dauert das Interview so lang? 2 Runden, 3 Runden, manchmal 7 Runden. Und man denkt, warum verstehen Sie nicht? Also ich bin geeignet. Sie denken, Sie geeignet sind. Aber die Firma hat auch Rechte. Ne? Sie wollen das richtig überprüfen. Sie haben Recht. Also die Firma, also die HR, die Personalabteilung, sie wollen richtig überprüfen, ob dieser Mensch wirklich Job braucht. Ansonsten wäre das vielleicht so, nach 2 Monaten sagt man, tschüss, jetzt will ich nicht mehr arbeiten. Sie haben nur also in diesem Menschen investiert und dann ist der Mann weg. Das kostet viel. Und dann, woher bringen Sie plötzlich neue Kandidaten? Deshalb nehmen Sie, und das ist auch gut so. Sie brauchen Zeit, Sie überprüfen und dann, also klare Ideen wollen Sie haben. Genau, und dann arbeitet man auch länger. Deshalb fragen Sie, manchmal stellen Sie, was sind Ihre Ziele? Was wollen Sie nach 5 Jahren arbeiten? Welche Stärke und solche Fragen? Sind Sie geeignet für die Firma? Warum wollen Sie bei dieser Firma besonders arbeiten? Alles. Sie fragen. Klare Einstellungen. Und Sie sagen, sind Sie bereit? Sie müssen vielleicht auch in der Nacht
Schichtarbeit gibt es auch da, rund um die Uhr. Arbeitet die Firma, sind Sie dafür auch bereit? Also alles sagen Sie im Voraus, damit Sie später nicht also einfach beklagen können. Das ist wichtig. Das ist einfach so. Also wir heiraten und dann wir wollen das alles sicherstellen, ob diese Person für mich geeignet ist. Wir können nicht sagen, okay, einmal heiraten wir, sehen wir mal dann später, ob das geht nicht so. Also das ist auch bei der Firma. Wenn Sie bei der Firma arbeiten, dann heiraten Sie vielleicht irgendwie. Das eigentlich Traum zu erreichen. Bitte, noch jemand? Ja, ich wollte etwas hinzufügen. Ja, Rasmi, bitte, gerne. Ja, ich mag Ihr Beispiel von einer Heirat und ich denke, in Heirat beide, der Mann und die Frau müssen einander akzeptieren. In dem gleichen Fall sehen wir, dass beide die Firma und die Arbeiter müssen fit sein. Und wenn wir denken, wie kann eine Firma fit sein? So, wir können sagen, dass es nicht so glücklich sein muss und es muss eine gesunde, es muss hygienisch, ordentlich Arbeitsbedingungen haben und Pause machen, wie Bartha hat gesagt. Und Sie können gesunde Alternative, zum Beispiel Stehpult oder Laufbahntischen einstellen und die Arbeiter auch. Sie müssen fit bleiben und daher ich muss sagen, dass damit meine ich, dass die Mitarbeiter können die relevanten Fähigkeiten lernen, eine gesunde Arbeitsklima machen. Sie können mit den neuen Arbeiter oder Mitarbeitern, die gleich einen Unfall gehabt haben, sie können ein bisschen wenig strenger sein. Und es ist die Verantwortung für beide, die Firma und die Mitarbeiter, dass die Arbeitsklima sehr geschlechtsneutral ist. Sehr schon, wirklich, sehr gut. Und wenn jemand also nicht richtig passt, dann kann man auch nicht also länger arbeiten. Das funktioniert einfach nicht so. Das haben wir auch eigentlich in Hochzeiten gesehen. Wenn die Menschen zusammen nicht richtig passen, dann nach 2 Jahren, nach 5 Jahren, dann sind sie getrennt, leider. Also es ist besser, dass sie am Anfang Zeit nehmen und dann vielleicht eine richtige Entscheidung treffen. Das ist immer vorteilhaft. Okay, Diana oder andere Freunde wollen vielleicht noch dazu was sagen, wenn sie wollen. Ansonsten sind wir vielleicht schon damit fertig. Wir haben alle unsere Meinungen gesagt, das ist wirklich uns sehr wichtig. Egal, ob wir das Thema, eigentlich am Anfang heute war ich auch ein bisschen verwirrt. Oh mein Gott, die alle sprechen über Gesundheit und Fitness. Habe ich falsch verstanden? Ist das okay? Aber es ist egal. Wir sagen unsere Meinungen. Wir denken anders. Wir alle sind anders. Alle haben Recht. Wir verstehen etwas und dann sagen wir. Aber wenn alle etwas gesprochen haben, dann am Ende haben wir extra Kenntnisse. Das ist unsere Macht und so lernen wir jeden Tag weiter. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wunderbar. Wir immer versuchen neue, solche gute Themen. Dann können wir auch unsere Ziele, vielleicht eine Prüfung schreiben oder sowas. Dankeschön. Bitte. Also alte Themen, vielleicht können Sie auch von German Speakers Club YouTube-Kanal